I sincerely believe that Nissan has so much more potential than what we are seeing today. I'm looking forward to build on the efforts of those who have come before me. Der Vorstandsvorsitzende von Toyota ergriff das Mikrofon im Live-Fernsehen in einem Moment, den niemand kommen sah, und verkündete eine Bombe, die die Autobranche erschütterte. Dies war nicht Teil des Programms, kein Skript, keine Vorwarnung, einfach eine ungeplante Aktion, die sofort für Schlagzeilen sorgte und Elon Musk angeblich besorgt zurückließ. Was auf dieser Plattform geschah, könnte den Kurs der Elektroautos dauerhaft verändern und nicht nur eine weitere Unternehmenserklärung sein. Was hat er denn konkret über Toyotas bevorstehendes $13.000 Elektroauto verraten? Und warum hat er Tesla dort getroffen? Wo es weh tut? Bleiben Sie dran, denn die Antwort wird Sie verblüffen. Der Aufstieg von Toyota. Ein Vermächtnis der Innovation. Die gesamte Autoindustrie wurde vor kurzem von Toyota erschüttert. Deren CEO betrat die Bühne, nahm das Mikrofon in die Hand und stellte ein Elektroauto vor, das das Potenzial hat, die Welt zu revolutionieren. Und was ist mit den Kosten? Das ist fast unwirklich. Wir müssen jedoch zunächst verstehen, wie wir zu diesem Punkt gekommen sind, bevor wir die konkreten Ankündigungen von Toyota offenlegen. Obwohl Toyota die globale Automobilindustrie seit vielen Jahren beherrscht, war der Übergang zu Elektrofahrzeugen nicht so einfach, wie man es sich vielleicht vorstellt. Toyotas Aufstieg an die Spitze der globalen Autoindustrie ist das Ergebnis unablässiger Innovation, strategischer Visionen und eines unnachgiebigen Engagements für Qualität. Von seinen bescheidenen Anfängen bis zu seiner heutigen weltweiten Hegemonie ist Toyotas Geschichte eine Geschichte des Wandels und der Flexibilität. Zu Beginn des 20. Jahrhunderts veränderte sich das industrielle Umfeld Japans rasch. Mit seinem mechanisierten Webstuhl veränderte der Erfinder Sakichi Toyota die Textilbranche. Diese innovative Einstellung wurde an seinen Sohn Kiichiro Toyota weitergegeben, der eine Karriere im Fahrzeugbau anstrebte. Mit der Gründung der Toyota Motor Corporation im Jahr 1937 wurde dieses Ziel in die Tat umgesetzt. Die ersten Jahre des Unternehmens waren schwierig, aber ein starkes Engagement für die Entwicklung legte den Grundstein für den zukünftigen Erfolg. Nach dem Zweiten Weltkrieg litt Japan unter Ressourcenknappheit, was eine effiziente Produktion erforderte. Als Reaktion darauf entwickelte Toyota das Toyota-Produktionssystem, kurz TPS. Dieser Ansatz legte den Schwerpunkt auf die Reduzierung von Verschwendung, die Rationalisierung von Verfahren und die Förderung der Kaizen-Kultur der ständigen Verbesserung. Diese Strategie steigerte nicht nur die Produktion, sondern setzte auch neue Maßstäbe in der Fertigung und wirkte sich weltweit auf verschiedene Sektoren aus. Überraschenderweise haben sich diese Techniken seit ihrem ersten Einsatz kaum weiterentwickelt. Auf jeden Fall erkannte Toyota den Bedarf an sparsameren Autos, als die Sorgen um die Umwelt zunahmen. Der Toyota Prius, das erste serienmäßig hergestellte Hybridfahrzeug der Geschichte, war das Ergebnis dieser Weitsicht und wurde 1997 vorgestellt. Der Prius bot einen bemerkenswerten Kraftstoffverbrauch und geringere Schadstoffemissionen, indem er einen Elektromotor mit einem Benzinmotor kombinierte. Aufgrund seines Erfolgs wurde das Unternehmen zum Marktführer in der Hybridtechnologie, eine Position, die es heute mit einer wachsenden Palette von Hybridfahrzeugen beibehält. Wenn man darüber nachdenkt, zeichnet sich die Unternehmensstrategie von Toyota durch eine langfristige Perspektive und die Priorisierung von Nachhaltigkeit gegenüber unmittelbaren finanziellen Gewinnen aus. Das Unternehmen tätigt erhebliche Investitionen in Forschung und Entwicklung, um seine Spitzenposition in der Automobiltechnologie zu behaupten, da die Menschen, die am nächsten an der Arbeit sind, am ehesten in der Lage sind, Verbesserungen zu erkennen, legt Toyota großen Wert auf die Befähigung der Mitarbeiter. Dieser kooperative Ansatz hat eine Belegschaft hervorgebracht, die sich inbrünstig für Spitzenleistungen einsetzt. Darüber hinaus kann Toyota dank der partnerschaftlichen Zusammenarbeit mit seinen Zulieferern Qualität und Effizienz im gesamten Produktionsprozess aufrechterhalten. Toyota ist vorsichtig, wenn es um vollelektrische Fahrzeuge geht, obwohl das Unternehmen führend in der Hybridtechnologie ist. Das Unternehmen hat Bedenken hinsichtlich der Umweltauswirkungen und der Vorbereitung der Infrastruktur für Elektrofahrzeuge geäußert. In der Tat sind Elektrofahrzeuge eine Bedrohung für die Umwelt. Aber dazu später mehr. Toyota hat daher in großem Umfang in Hybrid, Plug-in-Hybrid und Wasserstoff-Brennstoffzellenfahrzeuge statt in Elektrofahrzeuge investiert. Das Ziel dieser Mehrwegestrategie ist es,
den Kunden eine Reihe von Möglichkeiten zu bieten, klimaneutral zu werden. Toyota steht unter immer größerem Anpassungsdruck, da sich die Automobilindustrie in Richtung Elektrifizierung bewegt. Das Unternehmen hat seine Absicht erklärt, weltweit rund 70 Milliarden Dollar in Elektroautos zu investieren. Darunter batteriebetriebene Elektrofahrzeuge, Brennstoffzellen-Elektrofahrzeuge, Plug-in-Hybrid und Hybride. Etwa 35 Milliarden Dollar dieser Investitionen fließen in batteriebetriebene Elektrofahrzeuge mit dem Ziel, bis 2030 30 BEV-Modelle unter den Marken Toyota und Lexus anbieten zu können. Der Weg zur Elektrifizierung ist die Entwicklung einer Strategie. Wie bereits erwähnt, ist Toyotas Ansatz zur Elektrifizierung bewusst und komplex, was das Unternehmen von vielen seiner Konkurrenten in der Automobilindustrie unterscheidet. Als die Sorgen um die Umwelt wuchsen und die gesetzlichen Auflagen zunahmen, brachte Toyota den Prius auf den Markt, das erste in Serie produzierte Hybridfahrzeug der Welt. Diese bahnbrechende Innovation kombinierte einen Benzin- und einen Elektromotor, was zu einem geringeren Kraftstoffverbrauch und niedrigeren Emissionen führte, ohne dass Änderungen an der Tankstelleninfrastruktur erforderlich waren. Der weltweite Erfolg des Prius mit über 15 Millionen verkauften Fahrzeugen bestätigte Toyotas Überzeugung, dass die Hybridtechnologie eine praktikable und dringende Lösung für Umweltprobleme darstellt. Die Führung von Toyota, insbesondere der frühere Vorstandsvorsitzende Akio Toyoda, begegnete der Einführung von Elektrofahrzeugen mit Vorsicht. Ihre Sorgen drehten sich um viele wichtige Probleme, darunter die Grenzen der Batterietechnologie, WEZ-B, die begrenzte Energiedichte und die Ladezeiten, die Mängel der globalen Ladeinfrastruktur, insbesondere in Schwellenländern, und die grundlegenden Herausforderungen, die sich aus der Herstellung, dem Gebrauch und der Entsorgung der Batterien für die Umwelt ergeben. Diese Bedenken waren nicht unberechtigt, denn die ersten E-Fahrzeuge hatten eine begrenzte Reichweite, lange Ladezeiten und exorbitante Preise. Aus diesem Grund wird das Unternehmen bis 2020 weltweit über 40 Hybridfahrzeuge anbieten, vom Kleinwagen bis zum SUV, und sich damit als Marktführer in dieser Technologiekategorie etablieren. Mit dieser Methode konnte Toyota die Emissionen in seiner gesamten Flotte erheblich senken, während die Entwicklung der Batterietechnologie noch auf sich warten ließ. Parallel zu seinen Bemühungen um Hybridfahrzeuge investierte Toyota in erheblichem Umfang in die Wasserstoff-Brennstoffzellentechnologie, da es darin eine mögliche langfristige Lösung für den emissionsfreien Verkehr sieht. Das Unternehmen begann 1992 mit der Erforschung von Wasserstoff-Brennstoffzellenautos und führte umfangreiche Forschungs- und Entwicklungsarbeiten durch, bevor es 2014 die Toyota Mirai Limousine auf den Weltmarkt brachte. Der Mirai war eines der ersten kommerziell erhältlichen Autos mit Wasserstoff-Brennstoffzellen und veranschaulicht das Engagement von Toyota, verschiedene Ansätze zur Dekarbonisierung zu untersuchen. Die neueste Generation des Mirai, die 2021 auf den Markt kommen wird, verfügt über eine komplett neu entwickelte Brennstoffzellentechnologie, die leichter, kompakter und leistungsfähiger ist als ihr Vorgänger. Durch diese Verbesserungen erhöht sich die Reichweite auf fast 400 Meilen, wobei außer sauberem Wasser keine Emissionen entstehen. Die schnelle Aufladezeit des Fahrzeugs von etwa 5 Minuten behebt einen der Hauptnachteile von batteriebetriebenen Elektroautos und macht es besonders für Kunden interessant, die wenig Ausfallzeiten wünschen. Wie Sie vielleicht wissen, geht Toyotas Engagement für Wasserstoff jedoch weit über Personenfahrzeuge hinaus. Das Unternehmen hat in Nordamerika eine spezielle Wasserstoffzentrale eingerichtet, um die Brennstoffzellentechnologie voranzutreiben. Diese Bemühungen zielen darauf ab, die Produktion von Brennstoffzellensystemen zu steigern und gleichzeitig eine wachsende Zahl von kommerziellen Kooperationen zu unterstützen. Toyota ist aktiv Partnerschaften mit Lkw-Herstellern, Busunternehmen und Herstellern von Industrieanlagen eingegangen, um die Brennstoffzellentechnologie in Schwerlastanwendungen zu nutzen, bei denen das Gewicht der Batterien und die Ladezeiten eine große Herausforderung darstellen. Toyota hat auch in die Infrastruktur für die Herstellung und den Vertrieb von Wasserstoff investiert, da das Unternehmen erkannt hat, dass die Rentabilität von Brennstoffzellen-EVs stark von der Kraftstoffversorgung abhängt. Das Unternehmen ist Partnerschaften mit Energieversorgern in Japan, den Vereinigten Staaten und Europa eingegangen, um Wasserstofftankstellen zu entwickeln.
die jedoch im Vergleich zu normalen Tankstellen oder sogar Ladestationen für Elektrofahrzeuge noch begrenzt sind. Als Konkurrenten wie Tesla Marktanteile gewannen und etablierte Hersteller begannen, umfangreich in batterieelektrische Fahrzeuge zu investieren, geriet Toyotas beharrliche Konzentration auf Hybride und Wasserstoff-Brennstoffzellen zunehmend in die Kritik. Branchenanalysten, Umweltschützer und Investoren fragten sich, ob Toyota im schnell wachsenden Sektor der Elektrofahrzeuge hinterherhinke, was die langfristige Wettbewerbsfähigkeit des Unternehmens gefährden könnte. Toyotas Hybridansatz erscheint vernünftig und entspricht der Marktrealität in den Vereinigten Staaten, wo die Verbraucherakzeptanz von Elektrofahrzeugen langsamer war als in anderen Industrieländern. In Ländern wie China und Europa, wo staatliche Anreize und Gesetze die Einführung von Elektrofahrzeugen beschleunigt haben, hat Toyotas konservativer Ansatz jedoch dazu geführt, dass das Unternehmen ins Hintertreffen geraten ist. Toyotas Gesamtabsatz blieb bis 2021 hoch, aber sein Marktanteil in der aufkeimenden BEV-Kategorie blieb niedrig. Toyota hat den Wandel in der Automobilindustrie und die zunehmende Bedeutung von Elektrofahrzeugen erkannt und seine Elektrifizierungsstrategie im Jahr 2021 neu überdacht. Sie wissen, dass das Unternehmen die Absicht hat, bis 2030 weltweit rund 70 Milliarden US-Dollar in Elektrofahrzeuge zu investieren. Rund 35 Milliarden Dollar dieser enormen Investition sind allein für batteriebetriebene Elektrofahrzeuge vorgesehen, was auf einen ausgewogeneren Ansatz für das Elektrifizierungsportfolio des Unternehmens hinweist. Dieses finanzielle Engagement ist mit hochgesteckten Erwartungen an die Produktion verbunden. Toyota kündigte an, bis zum Jahr 2030 30 BEV-Modelle für die Marken Toyota und Lexus anbieten zu wollen, wobei ein jährlicher Absatz von 3,5 Millionen BEVs weltweit erwartet wird, was einem Drittel des derzeitigen Gesamtfahrzeugabsatzes des Unternehmens entspricht. Dies stellte eine wesentliche Veränderung gegenüber dem früheren Plan dar, der einen geringeren BEV-Marktanteil vorsah. Der Strategiewechsel wurde durch Veränderungen in der Unternehmensführung unterstützt, die das Unternehmen in Richtung einer stärker elektrisch geprägten Zukunft führen sollen. Toyota reorganisierte seine Führungsstruktur, um sich stärker auf die Entwicklung von Batterietechnologien und die Produktion von Elektrofahrzeugen zu konzentrieren. Dabei arbeitete das Unternehmen mit Batterieherstellern zusammen und investierte in die Forschung an Festkörperbatterien, die im Vergleich zur aktuellen Lithium-Ionen-Technologie eine höhere Energiedichte, ein schnelleres Aufladen und eine verbesserte Sicherheit versprechen. Mit der Ankündigung, sich verstärkt auf BEVs zu konzentrieren, bekräftigte Toyota sein Engagement für ein diversifiziertes Portfolio von Antriebstechnologien. Das Unternehmen stellte seinen Plan als integrierten Ansatz dar und behauptete, dass verschiedene Bereiche und Anwendungsfälle unterschiedliche Lösungen erfordern würden. Diese Sichtweise trägt den unterschiedlichen Raten der Einführung von Elektroautos auf den verschiedenen globalen Märkten Rechnung, ebenso wie der Rolle der Hybride, Plug-in-Hybride und Brennstoffzellenfahrzeuge bei der Senkung der Gesamtemissionen spielen können. Das Wissen des Unternehmens über Elektrifizierungskomponenten aus seinem Hybridprogramm verschafft ihm einen Vorteil bei der Beschleunigung der BEV-Entwicklung. Toyotas umfassende Erfahrung mit Elektromotoren, Leistungselektronik und Batteriemanagementsystemen kann für die vollständige Elektrifizierung von Autos genutzt werden und ermöglicht es dem Unternehmen vielleicht, trotz des späten Starts die Lücke zur Konkurrenz zu schließen. Aber warum gerade jetzt? Das liegt vor allem an der aktuellen Situation auf dem Markt für Elektrofahrzeuge. Der aktuelle Stand des EV-Marktes. Im Laufe der letzten Jahre hat der Markt für Elektrofahrzeuge einen Wandel erlebt, der mit keinem anderen vergleichbar ist. Die Automobilindustrie wurde einst als Nischenmarkt betrachtet, der von staatlichen Subventionen und frühen Anwendern kontrolliert wurde. Inzwischen ist dieses Segment jedoch zur Zukunft der Branche geworden. Es gibt zweifelsohne einen Wandel. Die Verkäufe von batteriebetriebenen Elektroautos sind in die Höhe geschnellt. Die Vorschriften für Verbrennungsmotoren werden verschärft. Und die Automobilhersteller auf der ganzen Welt bemühen sich um die Vorreiterrolle im neuen Verkehrszeitalter. Im Bereich der Elektrofahrzeuge, EVs, ist Tesla seit vielen Jahren unangefochtener Marktführer. Durch die Produktion von High-End-Elektrofahrzeugen und den Einsatz von Spitzentechnologie hat das Unternehmen neue Maßstäbe für die Leistungsfähigkeit von Elektrofahrzeugen gesetzt. Elektrofahrzeuge, EVs, wurden dank Teslas Bemühungen nicht nur attraktiv, sondern auch zu einem Statussymbol.
Tesla konnte sich dank des Erfolgs seiner Elektrofahrzeuge Model 3 und Model Y, die zu den meistverkauften Elektroautos weltweit gehören, einen beträchtlichen Marktanteil sichern. Trotz der Tatsache, dass Tesla das dominierende Unternehmen ist, wurde der Marktanteil von Tesla immer durch einen einzigen wichtigen Faktor eingeschränkt: die Kosten. Der Großteil der Tesla-Autos hat nach wie vor ein Preisniveau, das für den typischen Kunden unerreichbar ist. Und obwohl das Unternehmen die Absicht hat, preisgünstigere Modelle zu produzieren, sind diese Pläne noch nicht umgesetzt worden. Darüber hinaus gibt es BYD, einen chinesischen Automobilhersteller, der schnell zu einem wichtigen Akteur in der Elektrofahrzeugbranche geworden ist. Im Gegensatz zu Tesla stellt BYD eine breite Palette von Elektrofahrzeugen her, die von erschwinglichen Modellen bis hin zu Luxus-Elektroautos der Oberklasse reicht. Eine ehrgeizige Expansionsstrategie, die Unterstützung durch den Staat und eine starke Betonung der Batterietechnologie haben zum Erfolg des Unternehmens beigetragen. BYD hat sich zum zweitgrößten Elektrofahrzeughersteller der Welt entwickelt, weil das Unternehmen in der Lage ist, seine Konkurrenten beim Preis zu schlagen und gleichzeitig hervorragende Leistungsmerkmale zu bieten. Und erst kürzlich hat BYD sogar Tesla bei der Herstellung von Elektroautos überholt, was ein deutlicher Hinweis darauf ist, wie wettbewerbsfähig die Branche geworden ist. In der Zwischenzeit haben traditionelle Automobilhersteller wie Volkswagen, General Motors und Ford versucht, mit der Konkurrenz gleichzuziehen. Jedes dieser Unternehmen hat Milliarden von Dollar in die Elektrifizierung seiner Elektrofahrzeuge investiert und seine eigenen Elektrofahrzeugreihen auf den Markt gebracht, um sich auf dem Markt zu etablieren. Der Mustang Mach-E und der F150 Lightning waren für Ford erfolgreich, während Volkswagen seine ID-Serie von Elektroautos auf den Markt gebracht hat, um im weltweiten Wettbewerb zu bestehen. Als Teil seines Engagements für eine Zukunft, die vollständig von Elektrofahrzeugen angetrieben wird, hat General Motors eine Vielzahl von Fahrzeugen unter den Marken Chevrolet, Cadillac und GMC eingeführt. Trotz des Fortschritts in der Elektrofahrzeugtechnologie ist die Akzeptanz dieser Fahrzeuge auf breiter Front nicht so reibungslos verlaufen, wie es sich einige Leute vorgestellt hatten. Die Schwierigkeiten, die noch bestehen, sind gravierend. Die Infrastruktur für das Aufladen ist eines der größten Hindernisse. Obwohl die Zahl der Ladestationen zunimmt, sind sie nicht annähernd so weit verbreitet und praktisch wie die herkömmlichen Tankstellen. Viele Kaufinteressenten sind besorgt über die Verfügbarkeit von Ladestationen, insbesondere an abgelegenen Orten. Und die Reichweitenangst ist nach wie vor ein echtes Risiko. Verglichen mit dem Zeitaufwand für das Tanken eines benzinbetriebenen Fahrzeugs ist der Zeitaufwand für das Aufladen eines Elektrofahrzeugs ein weiteres Hindernis, das viele Menschen davon abhält, sich für den Umstieg zu entscheiden. Ein weiteres großes Hindernis sind die hohen Kosten und die schlechte Leistung der Batterien. Die Kosten für die Herstellung von Batterien sind nach wie vor hoch, obwohl die Batterietechnologie in den letzten 10 Jahren erhebliche Fortschritte gemacht hat, die dazu geführt haben, dass Elektrofahrzeuge sparsamer sind und eine größere Reichweite haben. Aus diesem Grund sind die Preise für Elektrofahrzeuge nach wie vor höher als die Preise für ihre benzinbetriebenen Pendants. Ein weiterer Punkt, der Anlass zur Sorge gibt, ist die allmähliche Verschlechterung der Batterien im Laufe der Zeit. Viele Kunden sind unsicher, wie zuverlässig Elektrofahrzeuge auf lange Sicht sind. Die Leistung der Batterie kann durch extreme Witterungsbedingungen beeinträchtigt werden, was die Kaufentscheidung für potenzielle Kunden weiter erschwert. Die Kosten von Elektrofahrzeugen sind jedoch wahrscheinlich das größte Hindernis für ihre breite Akzeptanz. Obwohl Regierungen auf der ganzen Welt Subventionen und Anreize eingeführt haben, um die Kosten für Elektrofahrzeuge zu senken, sind viele Elektrofahrzeuge für den typischen Kunden weiterhin unerschwinglich. Dies ist ein kritischer Punkt, denn damit die elektrische Revolution erfolgreich sein kann, müssen Elektrofahrzeuge für die breite Öffentlichkeit zugänglich sein und nicht nur für diejenigen, die das Glück haben, Luxusmodelle kaufen zu können. Während die überwiegende Mehrheit der heute auf dem Markt erhältlichen Elektroautos auf die gehobene Mittelklasse ausgerichtet ist, wird ein beträchtlicher Prozentsatz der Bevölkerung, der aufgrund von Budgetbeschränkungen immer noch auf benzinbetriebene Fahrzeuge angewiesen ist, von diesen Elektroautos nicht erreicht. An diesem Punkt besitzt Toyota das Potenzial, die Landschaft grundlegend zu verändern. Toyota hat sich im Gegensatz zu Tesla, BYD und vielen anderen Automobilherstellern einen Namen durch die Effizienz der Massenproduktion gemacht.
Toyota ist aufgrund seines jahrzehntelangen Know-hows in der Herstellung von Fahrzeugen mit stark steigenden Stückzahlen in der Lage, Autos von höchster Qualität zu Preisen zu produzieren, die niedriger sind als die der meisten seiner Konkurrenten. Der Erfolg, den das Unternehmen mit Hybridautos, insbesondere dem Prius, hatte, hat bewiesen, dass es in der Lage ist, die elektrische Technologie einer großen Zahl von Menschen zugänglich zu machen. Toyotas Hybrid-Konzept hat sich als wesentlich erwiesen, wenn es darum geht, die Emissionen zu senken und gleichzeitig erschwinglich zu bleiben. Und nun könnte dieselbe Fähigkeit auch für Elektrofahrzeuge genutzt werden. Gegenwärtig sind Elektrofahrzeuge noch nicht auf dem Vormarsch. Darüber hinaus verschafft die exklusive Position, die das Unternehmen innerhalb des Sektors innehat, ihm einen Vorteil bei der Verwaltung seiner Lieferkette. Trotz der Tatsache, dass viele Automobilhersteller aufgrund von Halbleiterknappheit und steigenden Materialkosten mit Schwierigkeiten zu kämpfen haben, ist Toyota seit langem für seinen strategischen Ansatz bei der Beschaffung und Logistik bekannt. Durch den Einsatz des Toyota-Produktionssystems, bei dem der Schwerpunkt auf Just-in-Time-Produktion und schlanke Fertigung gelegt wird, konnte das Unternehmen seine Effizienz auch unter schwierigen Bedingungen aufrechterhalten. Wenn Toyota sich vollständig auf die Produktion von Elektrofahrzeugen verlegen würde, hätte das Unternehmen die Kapazität, dies in einem Umfang zu tun, den nur wenige andere Automobilhersteller erreichen könnten. Und genau hier ändert der jüngste Schritt von Toyota den Verlauf des Spiels. Es hat den Anschein, dass Toyota hinter den Kulissen akribische Vorbereitungen getroffen hat, obwohl das Unternehmen für seine zögerliche Haltung bei der Einführung von Elektrofahrzeugen gescholten wurde. In ihrer nächsten Erklärung würden sie zeigen, dass das Unternehmen die Elektrofahrzeugindustrie beobachtet hat und sich darauf vorbereitet, sich ihr auf unerwartete Weise anzuschließen. Das Ergebnis würde den ganzen Globus in Erstaunen versetzen. Seit Menschengedenken ist Toyota für seine Fähigkeit bekannt, die Industrie mit bahnbrechenden Innovationen zu überraschen. Und es scheint, dass sie bereit sind, sich einmal mehr zu beweisen, um jedoch vollständig zu verstehen, warum ihr Projekt möglicherweise revolutionär sein kann, muss man die Gründe verstehen, warum es wichtig ist, eine Alternative zu herkömmlichen Motoren zu finden, die mit Autobenzin angetrieben werden. Die größeren Probleme. Der Verbrennungsmotor ist seit langem die Grundlage der Mobilität, denn er bietet Vorteile wie Leistung, Komfort und allgemeine Verfügbarkeit. Diese Vorherrschaft hatte jedoch ihren Preis. Die wachsende Sorge um die Umwelt und das zunehmende Bewusstsein für die Folgen der Nutzung fossiler Brennstoffe machen den Bedarf an einer nachhaltigen Alternative dringender denn je. Der jüngste Schritt, den Toyota im Bereich der Elektrofahrzeuge unternommen hat, ist nicht nur ein Versuch, mit den Trends in der Branche Schritt zu halten, sondern vielmehr ein Versuch, ein umfassenderes globales Problem zu lösen, nämlich die Notwendigkeit, benzinbetriebene Motoren durch etwas wirklich Innovatives zu ersetzen. Die Auswirkungen von Benzinmotoren auf die Umwelt sind der Hauptgrund für die Besorgnis über diese Fahrzeuge. Der größte Teil der Kohlendioxidemissionen stammt von Autos, die mit Benzin und Diesel betrieben werden, sodass der Verkehr für etwa ein Viertel der gesamten Kohlendioxidemissionen der Welt verantwortlich ist. Die Wissenschaft ist sich darüber im Klaren, dass die Verringerung der Treibhausgasemissionen eine Schlüsselkomponente bei der Eindämmung des Klimawandels ist. Und die Abkehr von fossilen Brennstoffen ist ein wesentlicher Schritt in diesem Prozess. Zahlreiche Regierungen auf der ganzen Welt haben diese Tatsache akzeptiert und deshalb strengere Emissionsvorschriften erlassen und sich das ehrgeizige Ziel gesetzt, den Verkauf von benzinbetriebenen Autos in den nächsten Jahrzehnten einzustellen. Neben dem Klimawandel ist die Luftverschmutzung ein weiteres Problem, das angegangen werden muss. Der Ausstoß von Schadstoffen wie Stickoxiden und Feinstaub durch Benzin- und Dieselmotoren trägt wesentlich zur Bildung von Smog, zur Entstehung von Atemwegserkrankungen und zur allgemeinen Verschlechterung der Luftqualität bei. Millionen von Menschen leiden unter einer verminderten Lebensqualität und steigenden Krankheitskosten als Folge von umweltbedingten Gesundheitsproblemen, die häufig in Städten mit einer hohen Fahrzeugdichte auftreten. Der Übergang zu Elektroautos oder anderen umweltfreundlichen Alternativen hat das Potenzial, diese gefährlichen Emissionen erheblich zu reduzieren und damit die öffentliche Gesundheit zu verbessern und den Druck auf die Gesundheitssysteme zu verringern. Darüber hinaus gibt es das Problem der Abhängigkeit von Kraftstoffen. Seit Anbeginn der Zeit ist Öl ein geopolitisches Problem. Länder, die wirtschaftlich von der Einfuhr fossiler Brennstoffe abhängig sind,
sind häufig mit wirtschaftlicher Instabilität und Schwachstellen in der Lieferkette konfrontiert. Die Volatilität der Gaspreise, die durch weltweite Ereignisse bedingt ist, kann erhebliche Auswirkungen auf die Wirtschaft haben. Ein Übergang zu alternativen Energiequellen, sei es durch Elektrofahrzeuge oder andere Technologien, ermöglicht es den Nationen, ihre Abhängigkeit vom Öl zu verringern und in Energiealternativen zu investieren, die zuverlässiger sind und lokal erzeugt werden. Obwohl Elektrofahrzeuge, EVs, eine attraktive Alternative zu benzinbetriebenen Fahrzeugen darstellen, sind sie nicht frei von Schwierigkeiten. Die Abhängigkeit von Lithium-Ionen-Batterien, für die seltene Erden wie Lithium, Kobalt und Nickel benötigt werden, ist eine der Hauptursachen für die Besorgnis. Die Gewinnung und Verarbeitung dieser Ressourcen wirft ökologische und ethische Probleme auf, darunter den Verlust von Lebensräumen und ausbeuterische Arbeitspraktiken in der Industrie. Darüber hinaus erfordert die Herstellung von Batterien eine beträchtliche Menge an Energie, was Bedenken hinsichtlich der allgemeinen Nachhaltigkeit der derzeit für die Herstellung von Elektrofahrzeugen verwendeten Techniken aufkommen lässt. Unter Berücksichtigung dieser Hindernisse besteht die Suche nach einer Alternative zu herkömmlichen Benzinmotoren nicht nur darin, sie durch Motoren zu ersetzen, die von Batterien angetrieben werden. Die Herausforderung besteht darin, eine Lösung zu finden, die nicht nur skalierbar, sondern auch für alle Menschen zugänglich ist. An diesem Punkt wird die von Toyota verfolgte Strategie sehr interessant. Anstatt nur den konventionellen Weg der batterieelektrischen Fahrzeuge, BEVs, zu verfolgen, hat Toyota eine Vielzahl möglicher Optionen untersucht, die von der Wasserstoff-Brennstoffzellentechnologie bis zu Festkörperbatterien reichen. Von Anfang an war es das Ziel, Lösungen zu finden, die nicht nur machbar und nachhaltig sind, sondern auch Fragen der Effizienz, der Kosten und des Ressourcenmanagements sowie der Emissionen berücksichtigen. Die Entwicklung der Festkörperbatterietechnologie ist einer der vielversprechendsten Bereiche der Forschung und Entwicklung. Und Toyota hat in diesem Bereich erhebliche Investitionen getätigt. Im Vergleich zu herkömmlichen Lithium-Ionen-Batterien sollen diese Batterien der künftigen Generation eine bessere Energiedichte, kürzere Ladezeiten und eine höhere Sicherheit für die Nutzer aufweisen. Wenn es Toyota gelingt, Festkörperbatterien auf den Markt zu bringen, können möglicherweise einige der wichtigsten Einschränkungen von Elektrofahrzeugen überwunden werden. Dies würde die Akzeptanz von Elektrofahrzeugen auf dem allgemeinen Markt erhöhen und die Abkehr von benzinbetriebenen Fahrzeugen weiter beschleunigen. Toyota erforscht weiterhin verschiedene Bereiche, darunter auch die Wasserstoff-Brennstoffzellentechnologie. Wasserstoff. Brennstoffzellenfahrzeuge erzeugen Energie durch die Mischung von Wasserstoff und Sauerstoff, wobei als einziger Abfall Wasser anfällt. Dies steht im Gegensatz zu konventionellen Elektrofahrzeugen, die zur Energieerzeugung auf riesige Batteriepakete angewiesen sind. Diese Technologie hat das Potenzial, Langstreckentauglichkeit und schnelle Betankungszeiten zu bieten, die mit denen von benzinbetriebenen Fahrzeugen vergleichbar sind, ohne die negativen Auswirkungen auf die Umwelt, die mit fossilen Brennstoffen verbunden sind. Obwohl sich Wasserstoff-Brennstoffzellenautos bisher langsamer durchgesetzt haben als batteriebetriebene Elektrofahrzeuge, könnten Fortschritte bei der Infrastruktur und der Produktion sie in Zukunft zu einer praktikablen Lösung machen. Obwohl diese Zukunft vielleicht näher ist als gedacht, ist der Mirai von Toyota eines der bekanntesten wasserstoffbetriebenen Fahrzeuge. Die Live-Veranstaltung. Was zunächst als typisches Geschäftsereignis im Fernsehen geplant war, entwickelte sich schnell zu einem bedeutsamen Ereignis, das in der gesamten Automobilbranche für Erschütterungen sorgte. Koji Sato, der Vorstandsvorsitzende von Toyota, ergriff live im Fernsehen das Mikrofon und informierte über das neue Elektrofahrzeug EV des Unternehmens, das $13.000 kostet. Dieser Akt war so unerwartet, dass er Berichten zufolge bei Elon Musk echte Besorgnis hervorrief. Die Weltöffentlichkeit war schockiert. Ursprünglich sollte die Live-Übertragung dazu dienen, das Unternehmen auf dem Laufenden zu halten und bei feierlichen Anlässen Reden zu halten. Doch Sato überraschte das Publikum, indem er ohne Vorankündigung die Bühne betrat, das Mikrofon nahm und mitten in der Veranstaltung direkt zum Publikum sprach. Sato begann mit den Worten: „Es war nicht vorgesehen, dass ich heute Abend spreche." Obwohl mehrere meiner Experten mir rieten, nichts zu sagen, hatte ich mich bereits entschieden. Dann enthüllte er die schockierende Information. Toyota hat ein reines Elektrofahrzeug entwickelt, das für weniger als $13.000 zu haben ist.
Sato machte jedoch deutlich, dass der Preis nicht die ganze Geschichte ist. Er fuhr fort, dass dies nicht nur eine Frage der Erschwinglichkeit ist. Alles wird anders sein, was sich unter der Haube verbirgt. Sato führte weiter aus, dass Toyota einen bedeutenden Fortschritt in der Technologie der Festkörperbatterien gemacht hat, was die Konkurrenten in der Branche, einschließlich Tesla, nicht verstanden haben. Er fügte hinzu, dass wir eine Batterie entwickelt haben, die in wenigen Minuten aufgeladen werden kann, eine längere Lebensdauer hat und sicherer ist als alles, was derzeit auf dem Markt ist. Im letzten Teil seiner unerwarteten Rede erklärte er, wir warten nicht auf die Zukunft, sondern wir bauen sie. Elon Musk soll laut Insidern aus der Unterhaltungsindustrie beunruhigt gewesen sein, als er von Satos Live-Präsentation erfuhr. Der Diskurs über Elektrofahrzeuge wird seit vielen Jahren von Tesla dominiert. Aber Festkörperbatterien werden weithin als die nächste Grenze angesehen. Und die Vorstandsvorsitzende von Toyota erklärte kürzlich, dass sie glaubt, dass das Unternehmen diese Schwelle überschritten hat. Diese unerwartete Aussage, die live im Fernsehen vor Millionen von Menschen übertragen wurde, hat in der gesamten Automobilindustrie für Aufsehen gesorgt. Toyota etabliert sich als direkte Bedrohung für Teslas Dominanz in der Elektrofahrzeugbranche und wird von Analysten als möglicher Gamechanger auf dem Markt für Elektrofahrzeuge bezeichnet. Würden Sie ein $13.000 teures Elektroauto von Toyota, einem Tesla oder Rivian vorziehen? Lassen Sie es uns in den Kommentaren wissen. Wenn Sie es lieben, Suzanne, wie sich Geschichte in Echtzeit entfaltet. Tippen Sie auf Liken, klicken Sie auf Abonnieren und folgen Sie uns für weitere schockierende Updates im Bereich EV. Denn das war erst der Anfang.